Erste Tag in der Lehre in der Schweiz ist pures Chaos. Nicht nur bin ich komplett unter Stress gewesen und habe kaum geschlafen, weil ich so nervös gewesen bin. Nein, ich komme dort rein und habe erstmal alle Leute kennengelernt. Und innerhalb von 2 Sekunden habe ich einen Spitznamen gehabt. Ja, schön, haben wir mal einen Grossen da bei uns im Geschäft. Hä? Jetzt seine tollen Oberstifte, die dir von Anfang an schon ein gutes Gewissen machen. Ja, endlich haben wir einen, der meine Scheißarbeit übernehmen kann. Was läuft? Alles gut? Wie heißt es? Dann kommt der Drittlehrersjahrstift und kommt auch noch zu dir. Hoi übrigens, ich bin der Johannes. Du tust mir leid, ich bin zum Glück im letzten Jahr. Ich schwöre, wir alle sind genau gleich. Sind wir alle so: Alter, wann können wir endlich anfangen? Wann können wir endlich anfangen? Du denkst, du legst sofort los mit den geilen Sachen. Erstmal gibt es einen Einführungstag, 20 Bücher, die du überkommst. Das musst du noch lesen, das musst du noch machen. Und dann kommt das Beste, die Vorstellungsrunde. Hat der kleine Max damals gemacht in der Vorstellungsrunde? Grüezi, nein, Entschuldigung, hallo, ich bin der Max, bin 13, 15. Ich spiele gern Fußball. Ich habe kein Wort rausbekommen, ich bin so nervös gewesen. Und jetzt sind alle Leute gestanden, vom CEO, der 60 ist, bis zu mit 16-Jährigen. Ja, dann hast du endlich deinen ersten sauberen Eindruck gemacht. Schon passiert dein erster Fehler und ich habe gedacht, das ist Weltuntergang. Aber es ist gar nicht schlimm, sind wir mal ganz ehrlich, für alle Leute, die jetzt bald in die Lehre kommen, es ist definitiv nicht schlimm, Fehler zu machen, dafür sind ihr auch da. Ich meine, ihr seid aus einem Grund heraus Lernende. Nicht alles perfekt, vor allem nicht von Anfang an. Denkt dran. So, und jetzt wieder zurück zum Video. Erstes Smalltalk-Gespräch, das ich hatte, ist es so gegangen. Was machen Sie beruflich? Nein, ich meine, was machen Sie sportlich? Ja, genau. Ich habe doch nicht gewusst, wenn ich mit einem 60-Jährigen soll reden. Schreibt mal in den Kommentaren, wie war euer erster Tag gewesen?